Hallo zusammen, ich habe für euch in einem Kurztest das neue Huawei Band 11 Pro getestet. In diesem Video möchte ich euch zeigen, was das Band alles kann, wie gut sich die Werte schlagen. Aber ich würde sagen, wir fangen direkt an. Ja, da haben wir auch schon das neue Huawei Band 11 Pro, in diesem Fall in der blauen Variante. Hauptsächlich unterscheidet sich hier am Armband. Das Armband könnt ihr übrigens aber auch tauschen. Ihr habt noch die Auswahl zwischen einer grünen und einer schwarzen Version. Der UVP-Preis der Uhr liegt dann bei 59,90 €. Die Uhr kann dann sowohl auf dem iPhone betrieben werden als auch auf einem Android-Gerät. Voraussetzung auf dem iPhone ist iOS 13 und bei Android muss es 9.0 sein. Wie man die Huawei-App auf einem Android-Gerät installiert, das habe ich dir mal in einem Tutorial vorgestellt. Das verlinke ich dir oben einmal. Das Huawei Band 11 Pro hat eine Größe von 34,5 x 28,3 mm und ist hier insgesamt 9 mm dick. Die Pro-Variante kommt dann hier mit einer Aluminiumlegierung, während das normale Band 11 hier nur ein Plastikgehäuse hat und das Band ist dann hier 18 Gramm leicht. Und die Wasserdichtigkeit des Bandes liegt dann auch bei 5 ATM, das heißt also, du kannst dann auch ohne Probleme mit dem Band schwimmen gehen. Was das Display angeht, so bekommt ihr hier ein 1,62 Zoll großes AMOLED Touch Display, welches auch bis 2000 Nits hell werden kann. Ist also wirklich draußen sehr gut ablesbar. Zum Vergleich, das Band 11 hat hier nur 1500 Nits und die Bedienung erfolgt hier hauptsächlich über Touch. Ihr habt es ja gerade schon mal ein bisschen gesehen. Das heißt also, du kannst dann auch hier alles auswählen. Es gibt dann hier oben auch zwar eine Taste, da kommst du einfach hier aufs Menü zurück, beziehungsweise kommst in die Gesamtübersicht. Eine generelle Steuerung über Tasten ist hier bei dem Gerät nicht möglich. Ihr habt es ja gerade schon gesehen, wir haben hier auch verschiedene Kacheln, die wir uns anzeigen lassen können. Diese Kacheln könnt ihr aber selber einstellen, wie ihr es haben wollt. Wenn ihr länger auf die Kachel draufdrückt, kommt ihr in so ein extra Menü hinein. Hier könnt ihr dann eine Kachel auswählen, beziehungsweise weitere. Wir sehen auch hier mal die Auswahl, was es dann alles gibt. Alles, was hier grau ist, ist dann schon hinterlegt. Wir sehen auch hier dann nochmal, dann kommen Fitnessdaten, Herzfrequenzdaten, aber natürlich dann auch Blutsauerstoffwerte. Ihr seht, hier ist dann wirklich eine Vielzahl an Möglichkeiten, die ihr dann auswählen könnt. Oder zum Beispiel auch die Musiksteuerung, da ihr hier auch über das Band 11 auch hier die Musik steuern könnt. Gehen wir einfach hinzufügen und dann ist die Kachel auch schon mit dabei. Ihr habt dann auch maximal 6 Kacheln zur Auswahl und so habt ihr die Möglichkeit, dann eure Uhr individuell mit den Kacheln zu gestalten, wie ihr das haben möchtet. Hier zum Beispiel ist jetzt dann die Musik. Im Bereich der Sensoren und Konnektivität habt ihr einmal einen Umgebungslichtsensor mit an Bord. Das heißt also, die Helligkeit des Displays passt sich dann der Außenumgebung an. Und es ist dann auch ein Kompass mit dabei, als natürlich dann auch ein Bluetooth-Chip, der vor allem für die Verbindung zum Handy ist. Du kannst aber hier keine weiteren Geräte hier mit der Uhr verbinden. Darüber hinaus hast du dann auch die Möglichkeit, deine Herzfrequenzdaten zu senden. Das heißt also, wenn du zum Beispiel Swift nutzt, kannst du dann hier deine Herzfrequenzdaten an das Programm übertragen. Das Huawei Band 11 Pro bietet uns auch hier und da ein paar kleine smarte Funktionen an. Zu einem könnt ihr hier ganz klassisch euer Handy suchen. Mein Handy ist zum Beispiel gerade auf lautlos und es wird dann trotzdem hier der Ton aktiviert. Du kannst das Klingeln dann noch ausstellen und du hast auch die Möglichkeit, deine Kamera zu steuern. Ich habe jetzt zum Beispiel Video ausgewählt auf dem iPhone. Jetzt gehen wir einfach auf die Kamera, sagen ja, möchten es auslösen. Gehen wir auf Start, dann sehen wir hier schon, wird das Video gestartet, beziehungsweise wir können auch wieder stoppen und dann ist das Video gestoppt. Als auch die Möglichkeit, wenn ihr das Handy dann auf Foto stellt, das habe ich jetzt gerade unten gemacht, dann könnt ihr auch einen Timer nutzen, zum Beispiel 2 Sekunden und dann wird das Bild erst in 2 Sekunden durchgeführt oder gemacht. Gut, jetzt sehen wir hier gerade halte 3 Sekunden, weil es dunkel ist, aber so hast du auf jeden Fall die Möglichkeit, auch hier mit deinem Smartband hier dein Handy zu steuern. Und ich hatte es ja schon erwähnt, du kannst dann auch über das Smartband direkt während der Aktivität als auch beim täglichen Tragen die Musik am Handy steuern. Musik speichern geht hier direkt jetzt nicht. Darüber hinaus bekommst du auf deinem Smartband auch alle Meldungen angezeigt, die aufs Handy eingehen. Wir sind zum Beispiel hier von Strava oder hier zum Beispiel von Podcasts, E-Mails. Das kannst du dir alles anschauen. Wir können einfach mal in so eine E-Mail hineingehen, dann bekommt ihr so einen kleinen Ausschnitt angezeigt. Oder wenn wir zum Beispiel jetzt mal zurückgehen hier auf Netflix, da sehen wir dann auch nochmal eine kleine Übersicht, was wir dann hier als Meldung bekommen. Du musst dir aber nicht alle Meldungen anzeigen lassen, die kannst du individuell einstellen. Wenn wir zum Beispiel jetzt in die Huawei Health App hineingehen und unter der Einstellung der Uhr gibt es hier nämlich Benachrichtigungen. Die könnt ihr einmal hier komplett deaktivieren, das ist möglich. Und es gibt auch eine Anzahl an Apps, wo du speziell sagen kannst, okay, diese Benachrichtigung möchte ich nicht mehr erhalten. Das ist mittlerweile auch deutlich mehr als noch in der Vergangenheit. Das sind jetzt alle die installierten Apps. Sollte eine App nicht hier in der Liste auftauchen, kommt sie ja unter Sonstiges. Wie gesagt, da könnt ihr es für euch dann einstellen, wie ihr das benötigt.
Und möchtest du mal einen kurzen Einblick über das Wetter haben, wird das auch im Band angezeigt. Zum einen bekommt jetzt hier die aktuellen Temperaturen, aber auch der Verlauf der nächsten Stunden, als natürlich dann auch den nächsten Tagen eine Vorhersage. Und ihr bekommt dann auch eine Übersicht, ob es einen UV-Index gibt. Es ist momentan jetzt dunkel draußen, deswegen ist jetzt bei 0. Als auch die Luftfeuchtigkeit habt ihr ebenfalls mit dabei, die Windgeschwindigkeit und natürlich auch den Sonnenverlauf. Und der Mondverlauf wird ebenfalls mit unterstützt, auch mit Aufgang und Untergang. Also alle Daten, die ihr hier an dieser Stelle benötigt. Und möchtest du mal ganz schnell was zusammenrechnen, dann gibt es auch hier einen Taschenrechner. Der ist auch hier standardmäßig mit ausgeliefert und kannst da hier einfach dann die Berechnung durchführen. Ganz einfach in dem Fall. Oder wenn du auf den Kalender schauen möchtest, was momentan ansteht, bekommst du natürlich auch hier einen Überblick über die nächsten Tage. Als dann auch, wenn du den Kalender synchronisiert hast, bekommst du dann auch hier die Daten angezeigt, die du hinterlegt hast. Und möchtest du dir mal was ausleuchten, weil du zum Beispiel was suchst, dann gibt es dann auch hier eine Taschenlampe. Diese erfolgt aber nur über das Display. Und da könnt ihr zum Beispiel auch hier ein- und ausschalten, beziehungsweise dann auch hier ja, es blinken lassen. Je nachdem, wie ihr es braucht, ist das dann auch möglich. Und wie es zu einer vernünftigen Uhr auch dazu gehört, gibt es natürlich dann auch eine Timer- und eine Weckerfunktion. Was es an dieser Stelle dann leider nicht gibt, ist dann eine App Gallery. Das heißt also, alle Apps, die hier auf der Uhr installiert sind, sind auch fest verbaut. Das bedeutet, du kannst hier nicht um weitere Funktionen erweitern. Was du aber erweitern kannst, sind dann hier die Zifferblätter. Wir sehen hier momentan das Standardzifferblatt, was ausgeliefert wird. Und wir sehen auch hier, wenn wir reingehen, bekommt er weitere zur Auswahl. Und es ist wirklich eine Menge, was hier schon vorinstalliert ist. Aber es gibt dann bis zu 100 Zifferblätter auch noch in der Huawei Health App. Und die kannst du dann wirklich dazufügen, beziehungsweise hier aussuchen. Und da würde ich auf jeden Fall empfehlen, in die App hineinzugehen und euch einfach anzuschauen, was es dann hier alles im Angebot gibt. Auch im Bereich der Fitnessfunktion bekommt ihr mit dem Huawei Band 11 Pro einiges angeboten. Zu einem gibt es hier die ganz klassischen Ringe, wie wir es schon von Huawei kennen. Wenn wir reingehen, setzt sich das einmal zusammen aus dem Stehen, Aktivitäten und Kilokalorien. Bei den Kilokalorien muss ich sagen, dass diese hier, wenn ihr Aktivitäten aufzeichnet, plausibel sind, also gibt es keine Abweichung. Bei den täglichen Kalorien habe ich hier und da ein paar Abweichungen, sind etwas höher als bei meinen anderen Uhren, ist aber alles noch im Rahmen. Wir sehen auch hier nochmal die Kilokalorien, die aufgezeichnet worden sind, 787, das Ziel sind 653. Die Trainingszeit sind 57 Minuten, ich habe eine Aktivität aufgezeichnet und die Stehenszeit ist dann 13 Minuten. Du bekommst auch jedes Mal eine Erinnerung, wenn du lange nicht mehr gestanden bist, damit du dann auch hier nochmal dich bewegst. Das ist dann sehr hilfreich. Das ist aber nicht alles, was wir im Bereich der Fitnessfunktion bekommen. Es gibt dann auch noch eine Stressmessung bzw. ein Wohlbefinden. Da könnt ihr reingehen. Sind wir zum Beispiel hier, ich bin momentan etwas aufgebracht. Das liegt einfach daran, ich habe jetzt mich viel bewegt, bin viel im Haus rumgelaufen. Du hast auch die Möglichkeit, dann hier eine Ruhefunktion einzunehmen oder Atemübung, um hier dann Stress abzubauen. Oder du kannst auch ein Yoga-Training machen. Das hilft natürlich auch. Und es gibt dann auch eine Option, deine historischen Daten zu sehen. Das heißt also, wenn wir runterwischen, bekommen wir dann auch einmal den Tagesverlauf angezeigt. War alles hier im halbwegs normalen Bereich. Ich persönlich finde die klassische Stressmessung etwas besser als das, aber es ist natürlich hier auch dann Geschmackssache. Der eine oder andere hat es vielleicht schon gesehen. Es wird dann auch die Blutsauerstoffwerte unterstützt. Das heißt also, diese werden dann auch dauerhaft gemessen. Bekommt auch hier so eine kleine grafische Übersicht angezeigt. Und wir bekommen natürlich auch eine Herzfrequenzmessung. Einmal ganz klassisch, wie wir es kennen. Da wird dann einfach der Puls gemessen. Wir sehen hier einen Puls von 79. Und wir sehen auch hier nochmal den Verlauf des Tages. Sehen wir auch hier, wann ich dann Sporteinheit gemacht habe. Als natürlich dann auch dann den Ruhepuls der Historie. Sehen wir hier 45 ist der Schnitt. Und es gibt natürlich auch die Herzfrequenzvariabilität, die ebenfalls über den Tag ermittelt wird. Und so habt ihr es dann mit im Überblick, was die Herzfrequenz angeht. Als weitere Funktion gibt es dann aber auch noch eine Pulswellenanalyse. Da gehen wir jetzt hier rein. Das sehen wir nämlich dann hier, da werden Anomalien ermittelt. Sind hier vor 7 Stunden. Es gab jetzt keine großen Abweichungen. Hier so ein ganz kleiner roter Balken, aber das scheint eine Fehlmessung gewesen zu sein. Und ihr bekommt auch nochmal hier angezeigt, 19 Mal keine Anomalie, einmal war eine. Aber ich hatte jetzt bis auf diesen einen Wert sonst immer alles im grünen Bereich. Konnte jetzt auch hier nichts feststellen, dass es irgendwie schlechter geht. Und der letzte wichtige Aspekt für die Erholung ist natürlich dann der Schlaf. Und so bietet uns das Huawei Band 11 Pro natürlich dann auch ein Schlaftracking an. Ihr bekommt dann einmal einen Sleep Score. Wir sehen auch hier, ich habe heute Nacht sehr gut geschlafen. Darüber hinaus gibt es einen Überblick dann über Tiefschlafphasen, REM-Schlafphasen, Wachphasen. Insgesamt waren es 7 Stunden 25 Schlaf. Und da muss ich echt sagen, die Uhr ermittelt das wirklich sehr gut.
Sowohl die Einschlafphasen als auch Aufwachphasen werden wirklich sehr gut erkannt. Ob die REM-Schlafphasen, Tiefschlafphasen, ob das soweit stimmt, kann ich nicht beurteilen, da ich jetzt hier selber kein Schlaflabor habe. Darüber hinaus gibt es dann auch noch eine Schlafgesundheitsanalyse. Das heißt also, wenn wir weiter runter geht, sehen wir hier schon mal, sind noch momentan keine Werte ermittelt. Das liegt einfach daran, es dauert ein paar Tage, so 5, 6 Tage, bis die Werte angezeigt werden. Und sehen wir hier zum Beispiel Herzfrequenz und Herzfrequenzvariabilität. Das wird dann auch geschaut, ob ihr dann für euch individuell in eurem Rahmen seid oder auch nicht. Ich blende euch einfach jetzt mal die Werte ein, die ich jetzt dann ermittelt habe. Und es werden dann auch Nickerchen aufgezeichnet und das macht das Huawei Band 11 Pro auch sehr zuverlässig. Das Huawei Band 11 Pro bietet aber nicht nur die Möglichkeit, Fitnessdaten aufzuzeichnen, so hast du einmal die Möglichkeit, natürlich Laufen, Radfahren, sowohl Indoor als Outdoor aufzuzeichnen, beziehungsweise natürlich dann auch Schwimmen, Indoor, Outdoor oder auch Yoga und Pilates ist möglich. Und wenn du tanzen solltest, gibt es zum Beispiel auch Ballett und Jazz-Tanz, was du aufzeichnen kannst. Oder ganz klassisch Reiten, Treppensteigen, aber auch Angeln und Fußball ist hier mit dabei. Das heißt also, die Auswahl ist wirklich sehr groß. Mit dem Huawei Band 11 Pro gibt es auch einige Trainingsmöglichkeiten. Zu einen kannst du hier über die Huawei Health App hier auch Kurse suchen. Wenn wir hier unter Laufen gehen im Training und auf Kurse, gibt es ein paar zur Auswahl, zum Beispiel Intervalllauf auf Gelände oder HIIT-Intervalllauf. Wenn wir zum Beispiel einen auswählen, dann könnt ihr hier auf Starten gehen. Dann wird der Kurs heruntergeladen, beziehungsweise direkt dann auch über die Uhr gestartet. Sehen wir auch hier, geht dann hier schon direkt los und dann kannst du dann auch hier entsprechend trainieren und bekommst dir Tipps über das Handy angezeigt. Das ist zum Beispiel möglich. Und solltest du einen Trainingsplan auf der Huawei Health App erstellt haben, dann bekommst du auch das beim Laufen angezeigt, beziehungsweise hast die Möglichkeit, dieses Training durchzuführen. Du siehst dann auch immer, ob du dann zum Beispiel im Pulsbereich unterwegs bist, wo du sein solltest. Und bist du außerhalb des Bereiches, bekommst du auch eine Vibration auf die Uhr und einen Hinweis, falls du die Zone hier verlassen hast. Und es gibt in der Aktivität selbst auch noch Möglichkeiten, zum Beispiel Ziele einzustellen. Wenn wir auf die 2 Punkte gehen, sehen wir auch hier schon die Ziele, die ihr nutzen könnt, sei es Distanzziel, Zeitziel oder auch Gesamtkalorien. Das ist alles hier mit der Uhr dann möglich. Ebenfalls kannst du dann auch Erinnerungen einstellen. Wenn wir jetzt runtergehen, sehen wir auch hier die Erinnerungen. Zum Beispiel nach jedem Kilometer bekommst du eine Ansage. Oder du kannst auch Herzfrequenzzonen einstellen, wann es eine Warnung geben soll, falls du einen gewissen Bereich trainieren solltest oder darfst. Und du kannst natürlich auch Trainingseffekte live anzeigen lassen, beziehungsweise hier deine Trainingsdaten. Das ist natürlich dann hier auch möglich. Was nicht möglich ist, sind hier die Datenfelder einzustellen. Die sind hier vorkonfiguriert, aber nichtsdestotrotz bekommst du während des Trainings eine Übersicht deiner Herzfrequenzzone als auch deiner Pace. Die Uhr unterstützt tatsächlich auch Laufeffizienzwerte am Handgelenk, was in dieser Preisklasse jetzt nicht selbstverständlich ist. Und du bekommst auch eine Live-Trainingsanstrengung. Das hast du mit dem Überblick, als natürlich dann auch den Kalorienverbrauch hast du auch hier mit der Uhr dabei. Und sobald du ein Training durchgeführt hast, bekommst du es einmal natürlich auf die Uhr selber angezeigt, deine Daten, aber dann auch in der Huawei Health App. Wir sehen einmal hier den Verlauf des GPS-Tracks, den die Uhr aufgezeichnet hat. Du kannst natürlich dann auch hier zum Beispiel dann sagen, du möchtest hier ohne Karte haben oder möchtest zum Beispiel auch Satellitenkarte haben. Das ist alles möglich. Und unten siehst du nochmal die Daten, die Zeit, die Durchschnittspace und auch die Gesamtkalorien, die verbraucht worden sind. Es gibt aber noch ein bisschen mehr. Du siehst zum Beispiel eine Übersicht des Tempos, als auch die Segmente, die man gelaufen ist. Und natürlich gibt es dann auch diverse Diagramme, wie zum Beispiel die Herzfrequenz und deren Verlauf, als auch die Herzfrequenzerholung nach dem Lauf. Es gibt eine Tempoübersicht, als auch dann die Kadenz, die aufgezeichnet worden ist. Die Bodenkontaktzeit ist mit dabei, die vertikale Oszillenz, als auch die Balance sind Werte, die die Uhr hier mit auswertet. Und bei Details könnt ihr euch nochmal genauere Trainingsdetails anschauen. Sehen hier, ich muss ein bisschen langsamer laufen, deswegen auch die längere Zeit. Das wirkt sich natürlich dann auch hier auf die Werte aus, weil man dann nicht optimal läuft. Du bekommst auch nochmal eine Leistungsübersicht, zum Beispiel im aeroben Bereich, als auch die VO2 Max wird ermittelt und auch die Regenerationszeit wird angezeigt mit 19 Stunden. Das war jetzt aber noch nicht alles, was ihr an Trainingsdaten bekommt, beziehungsweise Auswertung. Ihr seht dann auch nochmal eine Übersicht über eure Laufaktivität bzw. Fähigkeit. Die ist momentan bei mir im grünen Bereich. Könnte auch besser sein, aber auch schlechter. Und wir sehen auch nochmal die Trainingsbelastung, also ein Trainingsload. Auch hier, ich bin schon im höheren Bereich. Das heißt also, umso roter der Bereich ist, umso weniger solltest du trainieren, damit du deinen Körper nicht überlastest. Einziger Nachteil, dieser Wert wird nur auf der Uhr ermittelt und nicht in der App angezeigt. Und solltest du eine Uhr wechseln von Huawei, zum Beispiel von ein anderes Modell, dann werden die Trainingsload-Daten leider nicht übertragen.
Und ihr bekommt dann auch nochmal den Trainingsindex angezeigt, also wie fit man ist und wie erschöpft. Das ist ja auch hier momentan Durchschnitt, sollte ein bisschen Pause machen. Und es gibt dann nochmal die Erholungszeit in Stunden. Wir sehen auch hier 25 Stunden und 54 Minuten. Läuft es hier runter. Und wir sehen auch nochmal die VO2 Max, die auch angezeigt wird. Diese fällt etwas geringer aus als bei meinen anderen Uhren, so um etwa 1,5, 2 Punkte, je nach Uhr, aber ist zumindest im Rahmen. Und ihr bekommt auch sogar eine Laufzeitanalyse bzw. Prognose für 5 Kilometer, 10 Kilometer, Halbmarathon und Marathon. Das habt ihr ebenfalls hier auf dem kleinen Smartband mit dabei. Ganz spannend bei den Uhren in dieser Größe sind natürlich dann die Akkulaufzeiten. Huawei selbst gibt hier eine Laufzeit bei normaler Nutzung von 8 Tagen an. Dabei ist aber das Always-On-Display ausgeschaltet und 14 Tage bei leichter Nutzung. Huawei selbst sagt, wenn das Always-On-Display eingeschaltet wird, sind dann bis zu 3 Tagen Laufzeit möglich. Natürlich habe ich auch selbst wieder einen Akkutest durchgeführt. Dabei habe ich die Uhr hier 24/7 getragen im Always-On-Modus, habe Herzfrequenzmessung 24/7 durchgeführt, als auch die Blutsauerstoffwertmessung, Schlaftracking betrieben. So kam ich auf einen Verbrauch von 0,99% pro Stunde. Das entspricht einer Laufzeit von 4,1 Tagen, also ein Tag besser als das, was Huawei angegeben hat. Das hängt natürlich aber stark vom Nutzerverhalten ab. Wie oft kriege ich smarte Meldungen rein, wie oft gucke ich auf die Uhr. Das sind so die Faktoren, die das hier beeinflussen. Ebenfalls habe ich dann auch eine Aktivität im Always-On-Modus durchgeführt, habe mir die Daten anzeigen lassen. Da habe ich einen Akkuverbrauch von etwa 15% pro Stunde gehabt. Das entspricht zu einer Laufzeit von etwa 6,6 Stunden. Wenn das Always-On-Display ausschaltet, sind auf jeden Fall auch hier längere Laufzeiten möglich. Aber für die Größe der Uhr und auch für die Zielgruppe ist es wirklich ein sehr guter Wert, was uns das Huawei Band 11 Pro hier anbietet. Eine Besonderheit des Huawei Band 11 Pro ist dann auch der verbaute GPS-Chip. Anders als das Band 11, welches dann mit dem Handy verbunden werden muss, um hier GPS-Daten zu bekommen, habt ihr eine autarke Uhr. Das heißt also, du kannst auch komplett ohne Handy rausgehen und hier GPS-Daten aufzeichnen. Es ist zwar an dieser Stelle hier kein Multiband-GPS, dennoch war ich überrascht, wie gut hier die Uhr die Werte aufgezeichnet hat. Klar, wenn ich jetzt in der Stadt unterwegs gewesen bin, habe ich schon ein paar Abweichungen gegen ein Multiband-GPS, aber man muss ja bedenken, die Uhr kostet hier unter 60 Euro und dafür bietet sie wirklich sehr gute Werte an, was die GPS-Messung hier angeht. Zu guter Letzt werfen wir noch einen kurzen Blick auf die Herzfrequenzmessung. Dadurch, dass uns das Huawei Band 11 Pro hier keinen Brustgurt verbinden lässt, ist natürlich sehr interessant. Und so habe ich zum Beispiel einen Lauf durchgeführt. Wir können ganz gut sehen, dass das Huawei Band 11 Pro gegenüber eines Brustgurtes hier wirklich sehr gute Werte ermittelt. Es gibt zwar ganz, ganz kleine Abweichungen bei Minute 24 und bei Minute 44, aber insgesamt sind das wirklich sehr gute Werte. Des Weiteren hatte ich auch noch einen zweiten Lauf. Da habe ich vor allem hier eine sehr konstante Geschwindigkeit gehabt. Das heißt also, der Puls war immer im ähnlichen Bereich. Auch das hat die Uhr wirklich sehr gut erkannt. Auch der Pulsabfall bei Minute 27 als auch bei Minute 39, da habe ich kurz an der Uhr was abgefilmt, wurden sehr gut wiedergegeben. Ich bin wirklich sehr zufrieden, was die Werte angeht. Ganz interessant ist dann auch noch das Krafttraining, besser gesagt mit den Hanteln. Das heißt also, da gibt immer ein bisschen Bewegung auf die Uhr. Auch da können wir sehen, dass das Huawei Band 11 Pro zwar jetzt nicht ganz optimal die Werte des Brustgurtes erwischt. Es gibt hier und da ein paar Abweichungen. Bei Minute 11 zum Beispiel ist das Peak etwas höher. Aber wir können erkennen, dass der Verlauf wirklich sehr gut wiedergegeben wird. Ja, da komme ich auch zu meinem Fazit des Huawei Band 11 Pro. Insgesamt muss ich sagen, ich bin wirklich sehr zufrieden, was das Band angeht. Du bekommst hier eine solide GPS-Messung, wenn man bedenkt, was auch die Preisklasse der Uhr ist. Du bekommst einen sehr guten Herzfrequenzsensor, der vor allem für die Aktivitäten draußen, für Laufen, hier wirklich sehr gute Werte liefert. Und du hast auch die Möglichkeit, hier und da ein paar Trainings durchzuführen. Alles das, was sich aus meiner Sicht nach hier für die Zielgruppe auch wirklich sehr gut geeignet ist. Daher machst du mit dem Huawei Band 11 Pro aus meiner Sicht auch nichts falsch. Du kannst mir auch gerne in den Kommentar schreiben, ob du das Band kaufen würdest, beziehungsweise würdest du ein Upgrade machen vom Band 8, 9 oder auch 10. Schreib es mir gerne in die Kommentare, ich freue mich auf einen regen Austausch. Wenn du noch mehr zum Thema Huawei sehen möchtest, ich habe auch noch weitere Uhren getestet, das verlinke ich dir unten mal, da kannst du mal reinschauen, beziehungsweise wenn du neu auf dem Kanal bist, ich habe auch eine Best-of-Playlist meines Kanals, kannst du reinschauen, was hier sonst noch alles so stattfindet. Wenn das Video gefallen hat, lass auch gerne einen Daumen hoch da, das freut mich, den Algorithmus. Ansonsten bedanke ich mich für deine Zeit, tschüss, bis zum nächsten Mal.